Ja, ich würde das so anfangen irgendwie, oder diesmal ist es vielleicht sinnvoller, wenn du anfängst, weil sie ja eigentlich Deutsch, sonst, oder soll ich wieder? Gut, ich fange da. Wenn Sie das Deutsche hören. Ich fange an. Vielleicht machen wir beides und dann du das und dann mache ich wieder Deutsch und dann du das. Und auf Deutsch gelesen wären das schon. Ich folge dir einfach jedes Mal und lese dasselbe. Und die Frage ist einfach, ob das zu viel ist, weil das dann schon... Alors, merci d'avoir accepté notre invitation, chère Madame Zürcher, lieber Herr Matthias Czapri. Wir freuen uns enorm, Sie begrüßen zu dürfen in Biel. Frau Petty hat mir geschrieben, es dürfe ruhig ein bisschen babylonisch zu und her gehen. On va mélanger donc l'allemand et le français puisque c'est une ville bilingue. C'est aussi la ville de l'horlogerie et parfois je me dis c'est pas loin de la littérature parce qu'une montre pour qu'elle fonctionne il faut vraiment y travailler avec précision comme en littérature et dans la traduction aussi bien sûr. Je remercie aussi chaleureusement la Fondation CH de soutenir ce projet, ça va pas de soi. Et je trouve qu'elle contribue beaucoup à la compréhension mutuelle des différentes cultures qu'on a en Suisse. Donc c'est très très important pour cette cohésion nationale, surtout après certaines votations. J'ai l'impression que Bienne est un petit peu un cas exceptionnel. Ici, le Röstigraben n'existe pas, selon la plupart des observateurs. Hein. Et je suis très content justement de pouvoir vous accueillir puisque vous franchissez quasiment tous les jours cette barrière des Rösti, en tout cas vous en tant que traductrice. Merci d'être venue. Merci à vous. C'est à nous, alors. Je me force de parler aussi un peu français. J'étais à Bienne au gymnase et je n'ai rien appris. Je commence à apprendre le français maintenant avec elle et avec les livres traduits. Aber ich lese dann doch lieber Deutsch. Aber wir sollten dann, glaube ich, Französisch reden darüber, weil es eigentlich um die Übersetzung geht. Und das ist auch interessant, also für mich jedenfalls. Je länger, je mehr finde ich das wahnsinnig spannend, über die übersetzten Texte zu reden, weil es andere Texte sind, es sind interpretierte Texte, also es hat jemand gelesen, der einem anderen Teil der Welt erklären will, warum ihm dieses Buch gefällt. Der hat das also auf Deutsch gelesen und sagt, ich möchte dir jetzt einen Text zeigen, der gefällt mir und übersetzt den in diese Sprache und der macht natürlich, sie macht irgendetwas mit dem Text, das nicht mehr in meiner Verantwortung steht, weil sie muss übersetzen und man kann nie. Es geht nicht darum zu sagen, Tisch, Table, das habt ihr wahrscheinlich schon gemerkt beim Lesen, dass die einzelnen Wörter, das kann man zwar leicht und schnell lernen und übersetzen und so habe ich Französisch gelernt, also ich musste einfach der Tisch, la table, le pupitre und so weiter, das musste ich lernen und glaube, dass wenn man über Übersetzung spricht, dass man eigentlich viel mehr über Literatur spricht, gar nicht so sehr über dieses also Wort für Wort. Wir haben gedacht, wir lesen zuerst einfach mal einen Text, einmal in Deutsch und sie in Französisch und nachher sagen wir nichts mehr und hören einfach zu, weil ich gehört habe, dass sie sehr, sehr gut vorbereitet sind. Und sie haben unter anderem Berlin besucht und wir haben dann gedacht, wir könnten ein bisschen was über Berlin lesen, das ist nicht viel. Ich fange im Schluss vom Buch, aus dem Reisebuch lese ich. Ich war ja unter anderem auch in New York, ich weiß nicht, ob Sie daraus auch Teile gelesen haben, und bin dann von New York zurückgeflogen und lese jetzt davon. Auf dem Rückflug überlegte ich, was es war, das mir in New York so gut gefallen hatte. Es ist der schwammige Begriff Freiheit, den Amerika für sich reklamiert. Gleich am ersten Tag sprang mich der Glaube an, hier könne ich erreichen, was immer ich erreichen wolle. Ich spürte eine Kraft in mir wachsen, wie ein aufsteigendes Gelächter, das herausplatzen will. Obwohl alles in dieser Stadt beschwerlich ist, laut, verstunken, kaputt, am Zusammenbrechen, zum Teil vorletztes Jahrhundert,
zum Teil nächstes Jahrhundert, ein Vor und Zurück, ein Hin und Her, bloß zum Stehen kommt man nie, ein einziges Gebeuteltwerden. Lebt man darin auf und fühlt sich in jedem Augenblick gemeint. Die New Yorker selbst scheinen sich gegen das permanente Gefordertsein mit Zuversicht und guter Laune zu gerben. Sie konzentrieren sich darauf, sich über jede Kleinigkeit zu freuen, die über Nacht gerade mal so gehalten hat und am nächsten Tag immer noch funktioniert. Damit zünden sie in sich lauter winzige Momente des Glücks. Das erfordert höchste Aufmerksamkeit. Man muss 24 Stunden am Tag auf der Lauer liegen und jedes kurze Aufglimmen eines beinahe gelungenen Augenblicks wahrnehmen. Diese Anspannung zehrt natürlich an der Substanz. Zu Hause im eigenen Badezimmerspiegel kam ich mir eindeutig zerdetscht vor. Trotzdem bleibe ich dabei. Der Aufenthalt förderte meine Durchblutung und machte mich froh. Durant le vol de retour, je me suis demandé ce qui m'avait tellement plu à New York. C'est la notion floue de liberté que l'Amérique revendique pour elle. Le premier jour déjà, j'ai été assaillie par la croyance que là, je pouvais atteindre tout ce que je pourrais jamais vouloir atteindre. J'ai senti croître en moi une force pareille à un rire qui monte, qui demande à éclater. Bien que tout dans cette ville soit pénible, bruyant, puant, cassé et en train de s'effondrer, appartenant en partie à l'avant-dernier siècle et en partie au siècle à venir, qu'on ne fait qu'avancer et reculer, qu'aller et venir, et sans jamais pouvoir s'arrêter, on se fait secouer à longueur de journée, on s'y sent revivre et l'on se sent concerné à chaque instant. Les New-Yorkais eux-mêmes semblent se blinder contre cette sollicitation permanente avec de l'assurance et de la bonne humeur. Ils mettent toute leur énergie à se réjouir de la moindre petite chose qui a bien voulu tenir le coup la nuit et qui fonctionne toujours le lendemain. Ce faisant, ils allument en eux une ribambelle de minuscules moments de bonheur. Cela exige une attention extrême. Il faut être aux aguets 24 heures sur 24 et percevoir chaque brève lueur émise par un moment presque réussi. Cette tension vous consume, évidemment. Chez moi, dans ma propre salle de bain, je me suis trouvée franchement cabossée. Et pourtant, je persiste. Ce séjour a activé ma circulation sanguine et m'a rendu heureux. Wenn Sie so einen Text schreiben, da meinen Sie ja etwas damit oder wollen etwas damit rüberbringen. Finden Sie Vorlesungen nicht eine gute Art, das dem Publikum eben sozusagen nahezulegen, was Sie mit dem Text genau meinten? Vous devez parler français, on m'a dit, alors je réponds en français. Non, au contraire, je veux toujours, si je dois le lire en haute voix, j'essaye de cacher ce que je voulais dire. Je lis le texte et normalement les gens pensent que c'est très très triste et c'est très sombre et moi je trouve très très drôle, mais je ne veux pas toujours rire en présenter le texte. Je trouve idiot si un auteur rit et tout le monde dit mais qu'est-ce qu'il a. Et je trouve que un texte est plutôt neutre, c'est ici, c'est à vous. Et si j'interprète moi-même mon propre texte, c'est beaucoup trop ajouté. Tout ce que je voulais dire, c'est dans le texte, sur cette page. Et je ne veux rien y ajouter. Et toutes les choses que je veux aussi raconter qui ne sont pas écrites, qui sont entre les lignes et sous les lignes, doivent être là. Et je ne veux pas les montrer. Je trouve que das beschädigt. Also dann finde ich, der Text ist missglückt, wenn es mich braucht als Interpret. Dann glaube ich, der Text ist nicht genug gut geschrieben. Das muss alles da drin stehen. La traductrice racontait le texte. Vous avez l'impression que c'est encore le même texte ou qu'il a changé peut-être un peu? Moi, je trouve toujours qu'il a changé un peu. Surtout, c'est une femme, la voix est différente, ça change beaucoup. Mais j'ai noté, par exemple, il y a une phrase chez moi,
wenn es besonders lebendig und aufregend wurde. Ça sonne en allemand pas trop. Wenn es besonders lebendig und aufregend wurde, dann sah ich einen Mann mit nasser Hose. Und als ich das bei ihr, da musste ich richtig lachen, als sie das vorgelesen hat, weil das auf Französisch für mich mindestens also ein bisschen superlativischer klingt und viel, also eine irrsinnige Sensation findet nun statt und dann kommt ein Mann mit nasser Hose auf mich zu und das finde ich, diesen Unterschied und diese Fallhöhe finde ich im Französischen glücklicher als im Deutschen. Im Deutschen ist es ein bisschen dumpf. Je ne sais pas si je vais réussir à vous faire comprendre ça. On a fait une lecture dans une autre classe il y a 2 jours et on avait commencé un peu cette discussion. Ce qui fausse un petit peu notre perception, pour moi, de son texte et pour lui de ma traduction, c'est justement que ce n'est pas notre langue maternelle. Et pour moi, la langue de Tschöke, ce n'est pas un allemand standard, classique. C'est une langue un peu à part que je perçois comme toujours un peu en décalage par rapport à de l'allemand plus classique. Et puis, justement, quand on est allé dans l'autre classe à Nyon, 1 ou 2 élèves ont dit « Oui, mais c'est parce qu'on entend encore un peu de suisse-allemand dans son allemand. » Et tout d'un coup, je me suis dit « Mais est-ce que ce décalage, qui pour moi est dû à son style, est volontaire dans le fond, est-ce que dans le fond, ce ne serait pas simplement ce reste de suisse-allemand qui biaise un peu son allemand, ou est-ce que vraiment, est-ce que c'est une volonté stylistique? Tout d'un coup, pour moi, ça pose des questions. Tout comme pour lui, maintenant, quand il donne l'exemple où il dit en français, c'est encore plus drôle que chez moi, peut-être pour un francophone, pas. Peut-être pas, mais lui, pour qui le français est une langue qu'il maîtrise à peu près, sur lui, ça va faire un certain effet que ça fera peut-être pas forcément sur un francophone. Donc de toute façon, on a les deux une perception un petit peu biaisée de la langue de l'autre. Pour Madame Zürcher, quand vous êtes en train de traduire les textes, vous travaillez plutôt seul ou ensemble? Non, je travaille surtout seule, et puis quand vraiment il y a un doute, un doute important sur quelque chose, ou que je ne comprends pas comment fonctionne une phrase, ou quelque chose comme ça, là on communique par mail. Et puis j'ai la chance d'avoir un auteur qui comprend quand même suffisamment le français alors il ne va pas me donner le mot précis que je cherche si je ne le trouve pas, mais en m'expliquant un petit peu, en tournant autour comme ça, en tournant autour en allemand, il va m'aider à trouver mon chemin. Toujours content avec ce qu'elle a traduit, où il y a encore des moments que vous dites non, ça marche pas, ou pas. Donc ça, c'est une question pour toi. Pour moi? Moi, je ne suis jamais content, mais non, c'est de moins en moins content avec ce que j'ai fait parce que je comprends de plus en plus ce que c'est écrire et ce qu'on pourrait encore faire mieux. Et je trouve, là, c'est pas encore vraiment auf den Punkt, genau, sur le point. Das ist nicht wirklich getroffen, ich habe es noch nicht geschafft. Manchmal finde ich Sachen sehr schön, gerade weil sie so verrutscht sind und weil ich selber nicht mehr genau verstehe, wie diese Passage konstruiert ist, warum ich sie erzähle. Dann bin ich meistens glücklich mit früheren Sachen, weil ich eben glaube, dass in der Literatur wirklich da muss viel Rätsel, nicht viel, aber da muss auch Rätsel Platz haben drin. Ein bisschen mehr muss enthalten sein als nur gerade der Satz, den ich erzähle, oder nur gerade den Inhalt, den ich erzähle. Sondern dann ist es langweilig. Wenn nur das, was ich sage, zählt, dann finde ich es als Leser einfach langweilig. Und manchmal bin ich meiner Meinung nach zu langweilig, also schreibe ich zu platt, erzähle einfach eine Geschichte, das finde ich nicht interessant. Manchmal bin ich zu kompliziert gewesen früher, weil ich es nicht konnte. Ich kann nicht gut schreiben eigentlich, also es ist ein richtiges Handwerk dann für mich, weil ich schreibe irgendwas und dann merke ich, dass das ja hinten und vorne nicht stimmt, der Satz, also auch Deutsch nicht stimmt, grammatikalisch nicht stimmt.
Da muss ich das furchtbar nacharbeiten und zusammensetzen, bis er endlich steht. Und dann muss er noch fließen. Das finde ich extrem wichtig. Das merke ich jetzt beim Zuhören auch, dass mich ein kleines Wort zu viel extrem stört, weil es den Fluss hindert, den Lesefluss und den Leser rausbringt. Weil der Leser denkt, wie, aber was war jetzt? Nur weil ein Ich zu viel steht oder so, oder ein Komma am falschen Ort. Und das finde ich, der Leser ist ein ganz delikates Wesen, den darf man ja nicht irgendwie irritieren, den muss man vor sich hertragen, damit er ja nicht irgendwo rausfliegt, weil sonst hört er auf und legt das Buch weg und kauft ein anderes. Und ich muss den irgendwie versuchen, zu behalten am Text, dadurch, dass ich es ganz, ganz glatt und leicht erzähle, als ob es das Normalste der Welt sei. Den größten Blödsinn kann ich ihm erzählen, aber ich muss es gut machen. Dann hört er mir zu und sagt, ja, vielleicht kommt ja noch was, oder mal weitersehen. Aber sobald ich einen Fehler mache, dann ist man als Leser unangenehm berührt und hat das Gefühl, er weiß wohl selbst nicht, was er will. Sie wollten aber auch wissen, ob er zufrieden ist mit den Übersetzungen. Mit der Übersetzung, ich lese sie nicht. Ich lese kein Französisch, ich kann nicht Französisch. Ich habe jetzt angefangen, mal ganz mühsam 1 oder 2 Bücher mal angefangen, Französisch zu lesen und bin meistens nach kurzem vollkommen verschwitzt und völlig verzweifelt, weil ich meine, da steht viel mehr drin, als was ich verstehe. Ich weiß gar nicht, was das, weil ich glaube, dass in Literatur nicht das steht, er ging über die Straße und aß einen Pommes-Chips oder so, sondern da steht mehr drin. Und ich kann, wenn ich übersetzen muss, immer nur diese erste Ebene verstehen. Ich verstehe nicht den Untergrund. Weil in Wörtern, das ist auch im Deutschen, glaube ich, ich erzähle immer mehr. Eben mein Deutsch klingt, ich glaube nicht, dass es es ist nicht so sehr schweizerisch, sondern es ist eher einfach meine Art zu schreiben. Da ist viel, auch Dunkles immer drunter und aber auch immer etwas, irgendwo noch ein Witz möchte ich haben drin. Und wenn man das mithört beim Lesen, dann ist der Text, hat der funktioniert. Und wenn man aber als ein fremdsprachiger Leser nur gerade so eben liest, der fährt mit dem Fahrrad durch irgendeine öde Gegend, ja, mag ja sein, und wie geht es denn weiter, dann hat man nicht viel davon. Sondern es geht wirklich darum, wie fährt er, was sieht er, wie ist dieser Satz da unten, die Fische sind seit Jahren fort, die Fischer warten seit Jahren, sie warten länger und länger. Was heißt das? Und das hat im Deutschen einen Klang, der, glaube ich, für einen deutschen Leser viel erzählt, obwohl es ganz einfache Wörter sind. Und der dann im Französischen in der Übersetzung auch wieder viel erzählen müssen. Und das kann ich nicht prüfen, deswegen lese ich sie nicht. Und Patricia ist auch wahnsinnig dezent in den Fragen, weil sie eigentlich für sich den Text hinkriegen will. Und wenn es ganz irgendwo einen Satz gibt, der einfach merkwürdig ist, dann fragt sie mich aber. Encore une question à cause de la traduction. Vous ne pensez pas que c'est important d'avoir une relation personnelle pour encore mieux comprendre ce que l'autre voulait dire? Si, bien sûr. Je crois que c'est une relation qui s'établit sur le long terme, hein, parce qu'en général, quand on traduit un auteur, on le suit sur un certain nombre de livres, ce qui fait que j'ai eu de nombreuses occasions de le voir, de parler avec lui, de lui poser des questions. Ça, c'est une chose. Et puis l'autre chose, c'est qu'il y a aussi une connaissance qui s'établit de livre en livre. Et on comprend de mieux en mieux comment ça fonctionne, comment ça évolue. Voilà, moi j'ai l'impression, en fait, c'est drôle, j'ai l'impression de le connaître extrêmement bien, mais comme si c'était un vieil ami, à force de travailler sur ses textes, un livre après l'autre. Je pense que lui me connaît beaucoup moins, mais j'entends, voilà, les livres disent aussi énormément, pas seulement dans ce qu'ils racontent, quand c'est du vécu, mais voilà, le choix des mots, la façon de dire les choses, le regard qu'il pose sur le monde, tout ça, ça passe dans ses livres. Donc du coup, moi j'ai l'impression de le connaître effectivement très bien. Vous avez dit que les textes sont vraiment caractéristiques, ce n'est pas l'allemand standard de M. Zschokke. Et en traduisant, vous devez créer des nouveaux mots, vous devez être vraiment créatif. Et
könnte man dann eigentlich sagen, Sie sind auch so wie eine Autorin, weil Sie ja eigentlich den Text so wie neu erfinden müssen ein bisschen? Oder denken Sie, das ist so nicht eine angemessene Bezeichnung? Ich würde sagen, in einem gewissen Sinne Autorin ja vielleicht, aber nicht, weil ich einen Text als Autorin wirklich schreibe, sondern ich muss einen Text hinkriegen, der funktioniert. Also insofern muss ja auch mein Text irgendwie den Leser mitnehmen und gut und flüssig sein und funktionieren. Und also ich denke, das ist dann schon eine Autorinarbeit. Und trotzdem bin ich keine Autorin, eben weil ich versuche, einfach das meiste, was in seinem Buch steht, da irgendwie rüberzubekommen. Je pense qu'il y a quand même il y a deux sortes de traducteurs et je suis sûr qu'elle est ça c'est de la littérature, elle essaye de faire vraiment de la littérature, elle n'essaye pas de faire une traduction de n'importe quoi, elle veut faire un livre qui marche pour soi. C'est absolument une création littéraire, das ist eine Autorentätigkeit, einen Text in eine Sprache zu bringen, der fließt und den nachher die Leser auch tatsächlich akzeptieren und sagen, das hat mir gefallen, das fand ich, weil die Franzosen lesen ein französisches Buch, die sagen nicht, das ist ein übersetztes Buch. Ganz besonders in Frankreich haben die wissen gar nicht, dass es einen Übersetzer gibt, weil die finden in Frankreich, man spricht Französisch, es gibt nichts anderes auf der Welt. Und ein Buch auf Französisch ist ein französisches Buch und das muss funktionieren. Die schreiben oft gar nicht drauf, dass ein Text übersetzt ist und in Kritiken reden sie nicht vom Kritiker und so. In Frankreich ist es einfach ein französisches Buch und sie muss diesen literarischen Standard irgendwie hochhalten und erreichen. Ich denke, ja, hier zeigt sich doch auf, dass es wirklich eine Interpretation ist, weil der Ton des Artikels, da wird geklärt, was in den Ton des Artikels, und ich denke, der Ton bezieht sich nicht nur auf den Artikel, sondern auch auf das, was die Menschen, über die berichtet wird, was für einen Ton die haben. Der Ton also in New York, weil das wird ja dann dem Ton in Berlin entgegengesetzt. Und nicht nur der Zeitungston, sondern auch der Ton der Menschen. Das ist aber schon tiefe Interpretation und in tiefste Abgründe. Es gefällt mir natürlich, also ich finde das toll. Und ich glaube, dass es eben in Literatur tatsächlich darum geht. Aber das kann ich nicht bestätigen oder ich weiß es nicht. Ich hoffe immer, dass in so einem, zum Beispiel der Ton, dass da nicht nur der Artikel gemeint ist zum Beispiel, dass da eben so vielleicht noch ein bisschen viel absoluter das gemeint ist. Aber ich habe es, glaube ich, nicht so mitgedacht, sondern ich meinte den Ton der Artikel. Also ich habe den Artikel gelesen in der Zeitung und fand den Ton da drin insgesamt anders als bei uns. Bei uns geht das ruppiger zu oder so, oder weniger härter zu. Und das gerade noch in New York, wo wir doch denken, dass es dort noch viel härter zugeht als bei uns. Aber das glaube ich jetzt eben, das ist dann rein literarisch, also das ist dann wirklich angefangen zu interpretieren, was man liest. Dass man eben nicht nur sagt, man hat den Inhalt kapiert von dem, was man liest, sondern was erzählt der Mann uns oder was erzählt dieser Text uns und fängt an, eben zu interpretieren. Ich finde das eine hohe Kunst, Interpretation, und da kann man, wenn man anfängt, muss man unglaublich genau dann ja auch belegen, kann man dann, wenn man es kann. Und ich war nie gut im Interpretieren, ich bin dann immer übers Ziel rausgeschossen, habe dann irgendwas behauptet, weil es gut klang, aber das war nicht mehr zu belegen. Aber gefällt mir natürlich. Je crois que ça touche à une question essentielle pour le traducteur aussi, c'est toujours essayer de ne pas fermer les portes. Un mot, il a toujours plusieurs portes ouvertes devant lui. Et puis, ben voilà, avec ce genre de précision, tout d'un coup, on en ferme une. Alors, il en reste encore une ou deux ouvertes, mais on en a fermé une. Et puis, c'est effectivement quelque chose qu'il faut essayer de faire le moins possible. Il faut essayer de laisser le plus de portes d'interprétation possibles ouvertes.
Mais si c'est au prix d'un texte qui va un petit peu déranger le lecteur ou qui va peut-être le forcer un peu ou le faire un peu, le freiner dans le texte, il faut bien réfléchir avant de le faire. Parce que le but, c'est quand même que le lecteur lise le livre jusqu'au bout et pas qu'au bout de 10 pages, ici, je sais pas, j'ai l'impression qu'il y a des choses que je ne comprends pas ou qui m'échappent. Ou... Das ist recht kurz bei mir, aber ich kann es ja trotzdem vorlesen. Ich konnte mich dazu aufraffen, dir zu schreiben. Es hat sich nicht viel verändert. Übermorgen reise ich wieder ab. Ich muss am Sonntag zum Zahnarzt. Lust habe ich aber nicht. Ich bin auch nicht mehr nach draußen gegangen. Der Himmel ist schon seit Tagen grau. Ich weiß nicht, was ich tun soll, was ich will. Und auf ich habe den Text nicht dabei. Aha. Aber Französisch hast du auch nicht dabei? Nein, also wir haben den Text auch Deutsch gelesen. Also am Meer. Und Sie haben den jetzt erfunden? Diesen Text, den Sie gelesen haben? Also nein, wir haben es einfach so als Aufgabe gestellt bekommen, einen Brief zu formulieren. Also von ihr? Also von ihr an ihn adressiert. Also ja, oder der an ihn gerichtet ist. Nachdem er schon... Ja. Der war sehr schön, der hat mir gut gefallen. Kann ich noch mal hören? Ja. Okay. Ich konnte mich dazu aufraffen, dir zu schreiben. Es hat sich nicht viel verändert. Übermorgen reise ich wieder ab. Ich muss am Sonntag zum Zahnarzt. Lust habe ich aber nicht. Ich bin auch nicht mehr da draußen gegangen. Der Himmel ist grau seit Tagen. Ich weiß nicht, was ich tun soll, was ich will. Sehr gut. Und wie kommen Sie denn darauf? Wann haben Sie also in einer Stunde oder zu Hause? Oder wie hat man? Gerade vorhin, also kurz bevor Sie. Sehr gut. Also aus dem Ärmel geschüttelt. Schön. Also, warum sind anderswo das Essen und Trinken in der Hauptstadt Deutschlands wirklich zum Kotzen und warum ist man trotzdem bereit, Geld dafür auszugeben? Dies ist eines der Rätsel, welches ich mir nicht erklären kann und welches mir Kummer bereitet. Wenn mich das nicht beschäftigen würde, würde ich jeden Tag im Restaurant essen gehen. Aber aus unbeschreiblichen Gründen hassen die Berliner Gastwirte ihre Gäste und tun alles dafür, dass sie sich aus dem Staub machen. Sie missachten sie. Sie scheinen auch überzeugt zu sein, dass für diese Gruppe von Faulenzern sogar der schlimmste Fraß gut genug ist, ja sogar die Scheiße noch zu gut ist für solche Nichtsnutze, welche sich verpflichtet fühlen, sich den Luxus leisten zu müssen, in einem Restaurant zu essen. Oui, on a remarqué que Madame Zürcher a utilisé des mots plus forts parce qu'après nous, quand on a traduit mot par mot, on a par exemple utilisé die Scheiße. Ja. Und sie haben da ein bisschen schönere Wörter benutzt. So. Also da sieht man wieder, dass es halt von der Sprache her dann ein bisschen anders ist. Ça, je trouve intéressant. Ich denke, du hast Vomir gehabt auf Französisch. Zum Beispiel Vomir für Kotzen, oder? Ja. Ja. Und das finde ich ein wunderschönes Wort. Also für mich ist Vomir nie Kotzen. Kotzen ist für mich, das würde ich nie schreiben, Kotzen. Aber Vomir würde ich jederzeit schreiben. Das finde ich elegant. Also, das finde ich. Il faut faire attention aussi, c'est aussi presque une expression, c'est à vomir. Ça veut dire c'est mauvais, c'est laid. Viel. Ça peut aussi être quelque chose qui n'est pas joli. On dit c'est à vomir. Ça ne veut pas dire qu'on va vomir. C'est simplement, ça veut dire que c'est vraiment très... Und genauso Merde, ich glaube, in Französisch kann man fast, nicht gerade in den besten Gesellschaften sagt man sicher nicht Merde, aber ich glaube, man hört das, also das ist ein Wort, was einigermaßen bis in die Mittelschicht möglich ist. Im Deutschen finde ich, Scheiße ist sehr Unterschicht und wird wirklich, bemüht man sich, es nicht in den Mund zu nehmen. Deswegen würde ich das nie schreiben und Kotzen auch nicht, zumal nicht in dem Zusammenhang, weil ich da wirklich auf einem sprachlich eigentlich sehr versuche, besonders gut mich auszudrücken und elegant und fließend, das ist ein ganz langer Satz, der geht ja noch sehr viel länger, um einen solchen Zustand von Scheiße und Kotzen
in eine Sprache zu bringen, die man dann plötzlich auch in der guten Gesellschaft ausdrücken kann. Genauso Genf zum Beispiel, ich habe ein Porträt von Genf, wo man immer sagt, also da haben Sie es Genf aber schön gegeben. Und ich denke immer, ich schreibe doch, dass das meine absolute Lieblingsstadt in der Schweiz ist. Habt ihr das nicht gelesen? Und der sagt dann, ja gut, man kann natürlich auf der ersten Ebene, mag das etwas ruppig klingen, aber ich glaube, das ist wirklich ich denke, meine Lieblingsstadt in der Schweiz ist Genf. Also ich würde wahnsinnig gerne nach Genf ziehen. Ich finde das spannend und eben, weil es so eine Kraft drin hat und das so ein Widerstand und so. Das ist toll, das ist eine schöne Stadt. Ich möchte vor Ihnen einen Knick machen und Ihnen ganz herzlich danken für die Lesung. Auch Ihnen, Frau Zürcher, vielen Dank und großen Applaus.